Hallo zusammen, ich begrüße euch ganz herzlich zu einem kurzen Live, wo ich euch vorstelle, was wir heute am Abend im VIP Schweizerdeutsch-Kurs machen. Ich habe ein bisschen Verspätung, wir sind immer noch am Lernen, wie das Programm geht und alles installieren und so. Das geht manchmal ein bisschen länger, aber ich hoffe, ihr seid jetzt da und ihr könnt mich sehen und hören und das ist alles gut. Also, heute am Abend am 8. haben wir einen VIP Schweizerdeutsch-Kurs und das Thema ist «Wir gehen in Norden». Wir gehen in Norden. Also wir werden über das Reisen reden, über den Norden, über verschiedene Länder. Zum Beispiel kann man sagen, wir gehen auf Norwegen. Ganz in Norden von Norwegen. Das wäre schön, oder? Jetzt ist dort gerade ein bisschen dunkel, es ist immer noch Winter, aber es hat zum Beispiel die Polarlichter. Ich möchte einmal die Polarlichter sehen. Und du? Hast du Lust, mit mir in den Norden zu kommen? Hm? Also, wir gehen in den Norden, das ist heute das Thema und nicht nur das. Da sehen wir, da haben wir eine Geschichte, wir haben Bilder und wir sagen, das Abenteuer ruft. Komm, das Abenteuer ruft. Vielleicht ruft bei dir das Abenteuer: Hey, mach dich auf die Reise zum Schweizerdeutsch lernen. Komm, das Abenteuer ruft, komm mit uns in Norden, komm mit uns Schweizerdeutsch lernen. Olivia, hallo Olivia, du sagst, der Norden ist mega toll. Bist du schon einmal irgendwo weit oben im Norden gsi? Du bist schon zu Finnland gsi. Ja, Finnland hat ein bisschen weniger Meeranschluss oder mehr vom Süden her Meeranschluss als vom Norden. Aber ist sicher auch sehr schön. Also du bist vielleicht den Samichlaus besuchen. Ist der aus Finnland? Ich weiß gar nicht mehr richtig. Also, komm, das Abenteuer ruft. Du bist in dem Fall sehr wahrscheinlich auch eine Abenteuerlustige. Du bist jemand, der gerne reisen, wenn du schon im Norden bist. Also, wir gehen in den Norden. Wir gehen auf Finnland, auf Schweden, auf Norwegen, vielleicht auf Schottland oder wir könnten auch auf die Spitzberge oder auf Island. Wieso nicht Island? Oder Grönland oder in Norden von Kanada oder Alaska. Was auch immer. Einfach nehmen, was kalt ist. Hast du gern kalt? Und da sind sie im Norden und sie gehen schwimmen im Wasser. Komm, wir gehen schwimmen. Wisst ihr, dass meine Mutter gestern ist in die Limmat schwimmen? Ich bewundere sie. Also sie geht regelmäßig mit ihrem Bruder geht sie in die Limmat schwimmen. Sie wohnt ganz nah und sie sagt, es tut ihr sehr gut. Nachher läuft sie im T-Shirt um in der Wohnung und vorher läuft sie in einem warmen Schal und in einem warmen Pulli um in der Wohnung. Also, die Leute, die sind verrückt, die gehen schwimmen. Im Norden, im kalten Wasser. Wenn du möchtest dabei sein, dann komm zu uns auf swissgermanonline.com und tu unseren Schweizerdeutschkurs anklicken, tu dich einschreiben und du kannst ihn 30 Tage lang gratis testen. Und wenn er dir gefällt, kannst du auch mit uns weitermachen und jeden Montagabend mit einer neuen Geschichte, mit anderen Leuten zusammen Schweizerdeutsch lernen und die Schweizerdeutsch üben und dann im Zoom-Treffen nachher eine halbe Stunde lang noch Schweizerdeutsch üben reden. Also, wenn du Lust hast, komm auch, melde dich an auf swissgermanonline.com für einen VIP-Kurs und dann sehen wir uns heute Abend am 8. Bis dann. Tschüss!